Hallo zusammen und herzlich willkommen hier auf meinem YouTube-Kanal. Endlich Urlaub und schon sind wir unterwegs, irgendwo zwischen Chemnitz und Dresden an der Burg Griebenstein. Das sagt euch bestimmt was. Und ja, ich habe jetzt hier ein paar neue ND-Filter getestet. Blende euch dann natürlich die Bilder mit ein. Auf die EXIF-Daten verzichte ich erstmal noch, weil ich von den ND-Filtern noch nicht erzählen darf offiziell. Aber die Bilder kann ich euch natürlich schon zeigen, denn ihr wisst ja nicht, mit was und in welcher Form das aufgenommen wurde. Ich glaube, ich habe auch eine ganz coole Timelapse hinbekommen. Und ja, jetzt laufen wir hier noch ein bisschen um die Burg drumherum, soweit das halt geht. Also hier fließt die Zschopau, deswegen kommen wir da nicht großartig näher ran. Aber wir werden euch hier auf jeden Fall noch ein bisschen was zeigen und ich melde mich immer mal wieder. Also viel Spaß mit dem Video und bis später. Don't say darling, cause you'll fake it. Don't hide the tears, cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain, bring them from another world. Another tear just burst from the side of your eye. And I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. Es gibt ja steil und steil. Ah. Ich lese schon wieder die Kommentare, du bist aber ganz schön außer Atem. Aber wir haben schon die Hälfte. Alter. Na, wenigstens ein Wasserfall. Ist er nicht irre? So, ich muss einmal ausmachen. Wir wollten ja eigentlich nach Südtirol in Urlaub. Jetzt haben wir uns Südtirol einfach hierher geholt. Es ist schon ziemlich steil und kein Ende in Sicht. Aber ich verspreche euch, wir schaffen es. Bis später. I wonder if you'd stay, if you knew the things I've kept away. I wonder what you'll do. Would you charge me with your hate? You never really knew just how terribly I needed you.
you are nowhere to be found. I was falling fast into the ground. Of that night, there was no one there to end the fight. Remember what I did. He was no one really, just a kid. Have I lost? Ja, Leute, super, super schöner Rundweg hier um die Burg Griebenstein. Jetzt waren wir gerade an der Staumauer vom Griebetal. Da wird wohl die Zschopau gestaut. Gar kein so schönes Bauwerk, aber dadurch hat man hier einen wunderschönen Rundweg. Und wir sind jetzt sehr, sehr hoch, allerdings gegenüberliegend der Burg Griebenstein. Und jetzt hoffe ich natürlich, die Sonne ist im Moment auch da, ich hoffe, sie hält noch einen Moment durch, dass ich hier noch irgendwie einen Fotospot finde, der es mir ermöglicht, die Burg noch mal schön aufs Foto zu holen. Aber ja, muss ich einfach mal schauen. Und ja, dann denke ich, ist unsere kleine Wanderung hier an der Burg Griebenstein, geht so ziemlich dem Ende zu. Und dann werden wir mal schauen, was wir mit dem angebrochenen Vormittag dann noch so veranstalten. Also, bis später. Thank you.
das habe ich gerade auf der Herfahrt gesehen, dass man von hier oben wahrscheinlich einen wunderschönen Blick hat auf die Burg Kriebstein. Und das zeige ich euch jetzt einfach mal. Und ja, beeindruckend. Ist natürlich jetzt nicht so das spektakuläre Wetter. Sonnenaufgang und Sonnenuntergang ist natürlich auch nicht. Aber sieht das nicht cool aus? God bless in your ears and in your soul. Leute, ich habe natürlich keine Ahnung, ob ihr mich hört oder nicht, aber ja, ich versuche es einfach. Ja, das soll es von uns hier gewesen sein, von Burg Kriebstein. Betreten der Burg ist natürlich aufgrund der aktuellen Pandemielage nicht möglich. Wir haben uns aber schon ganz fest vorgenommen, dass wir hier definitiv nochmal herfahren, wahrscheinlich schon im Herbst, wenn der Wald schön verfärbt ist. Und ja, dann natürlich auch mit einem Besuch der Burg. Ich hoffe auf jeden Fall, euch hat das Video gefallen. Wenn dem so ist, dann lasst wie immer einen Daumen nach oben da und oder ein Abo, falls ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt. In diesem Sinne wünsche ich euch allen eine schöne Zeit und wir sehen und wir hören uns im nächsten Video. Bis dahin, ciao, ciao, euer Daniel. Tschüss.